Wenn der Frühling geht und der Sommer kommt, leuchten die würzig duftenden weißen Blütendolden des Holunderstrauches. Im Spätsommer sind seine reifen Früchte bei vielen Vogelarten sehr beliebt. Noch sind Meisenknödel bei Elstern und Eichhörnchen begehrt. Dabei begegnen sie sich aber mit Respekt. Hin und wieder entsteht sogar der Eindruck, dass Elster und Eichhörnchen miteinander spielen. Frisch aufgehängte Meisenknödel bleiben nicht lange unbemerkt. Auch der Rabe scheut keine Mühen, um an das Vogelfutter zu kommen. Geschickt und mit eisernem Willen erreicht der schlaue Vogel sein Ziel. Bringt das Diebesgut in ein Versteck und kommt durstig wieder. Wunderschön leuchten die zarten Blüten des Bärlauchs. Offenbar sind sie bei Insekten sehr beliebt. So ungezwungen und sorglos können nur Meisenkinder baden. Ihnen fehlen noch schlechte Erfahrungen mit heranpirschenden Katzen oder Begegnungen mit anderen natürlichen Feinden.
jungen Rotschwänzchen wirken eher scheu und scheinbar hilflos. Das ändert sich aber ganz schnell. In nächster Nähe warten die Vogeleltern mit einer Schnabelladung Insekten auf ihre kleinen, neugierigen Entdecker. Die Ringeltaube nutzt die Vogeltränke als ihre eigene kleine Wellness- und Badeoase. Die Taube bevorzugt aber auch das sprudelnde Wasser, um Plagegeister in ihrem Gefieder loszuwerden. Da Vögel nicht schwitzen können, nutzen auch sie an heißen Sommertagen die Wasserstellen, um sich abzukühlen. Das Rotschwänzchen ist ein vorsichtiger Badegast und kommt erst in der Abenddämmerung, um nach Herzenslust zu baden. Oft genießt auch der Rabe in den Abendstunden das kühle Nass. Wasserstellen sind für die Gartenbewohner nicht nur zum Baden und Trinken lebensnotwendig. Bienen und Hummeln geben das Wasser beim Füttern an ihre Brut weiter. Und Wespen brauchen es zum Bau ihrer kunstvollen Papiernester. Bald sind Holunderbeeren erntereif.
Viele insektenfressende Singvögel stellen dann ihre Ernährung auf die kalorienreichen Beeren um, denn sie brauchen Fettreserven für ihren bevorstehenden weiten Flug in den Süden.